Heute, vor einem Jahr, ist es so wie gewesen. Viele von euch kennen mich ja als der, der so ein bisschen lauter ist, und die Videos kann man zwar anschauen, aber ich schreie ja ab und zu schon ein bisschen an. Das tut mir auch leid, muss ich sagen. Genau heute, vor einem Jahr, habe ich das allererste Mal auf Schweizerdeutsch ein Video hochgeladen und meinen ersten Livestream gestartet. In diesem Video möchte ich eigentlich gar nicht groß irgendwie rumschreien oder rumgumpen oder so. Ich möchte einfach Dankeschön sagen. Danke, dass ich dank euch das ein Jahr lang schon machen darf. Es ist absolut nicht selbstverständlich, dass Leute da ankommen und einfach einer Person eine Chance geben, die sie gar nicht kennen. Ich weiss, viele von euch haben mich auch kennengelernt durch meine RS-Zeit, weil am 17. bis etwa am 15. Januar habe ich ja voll durchgestreamt. Ich habe zu dem Zeitpunkt gedacht, ich schaffe es eigentlich gar nirgendwo mehr an. Also 17. Oktober bis 15. Januar. In diesem Zeitrahmen ist schon so viel passiert und dann habe ich 8 Tage vor meiner RS unerwartet den Marschbefehl bekommen. Weil ich persönlich erst gedacht habe, ich muss erst im Sommer gehen. So wie es der Zufall hat wollen, habe ich dann im Militär während meiner RS-Zeit die Videos dürfen drehen. Ich glaube, viele von euch sind auch von diesen Videos gekommen. Ich schreibe es mal in die Kommentare, das würde mich wirklich interessieren. Und am 17.05. ist das Ganze fertig und ich habe ein bisschen Panik gehabt, bin ich auch ehrlich. Ich habe nicht gewusst, wie werden die Leute darauf reagieren.